Angst Einst saß ein alter, weißer Mann unter einem Baum, als der Seuchengott des Weges kam. Der Weiße fragte ihn, Wohin gehst du? Und der Seuchengott antwortete ihm, Ich gehe in die Stadt und werde dort hundert Menschen töten. Auf seiner Rückreise kam der Seuchengott wieder bei dem Weißen vorbei. Der Weiße sprach zu ihm, Du sagtest mir, dass du hundert Menschen töten wolltest. Reisende haben mir berichtet, es wären zehntausend gestorben. Der Seuchengott aber sprach, Ich tötete nur hundert, Die anderen hat die eigene Angst umgebracht. Ich gehe in die Stadt und meine Angst, ich wille dich nochmals vermuten, ich wille dich nochmals vermuten, Ich schlage das Zuchengott in den Stichengott, Ich gehe jetzt um die Zucht und die Zucht, wo es neben dem Heihaus kommt, und das Zucht nicht wahrnimmt. Ich gehe jetzt zusammen mit einem Sicherheitsentwurf, und ich habe das Zucht nicht gehört. Vielen Dank.